Wir fahren die kleinen Jumps, hier, ab geht's! Wuhu! Party People! Seid ihr bereit für Action EAR? Wuhu! Das Frankensteht, I'm still in my way I just wanna live my life It's my life Der ist dabei, alter mal die Fresse extrem, Tobi! Das erste Nachricht, das zweite... Das erste Nachricht, du bekommst... So, Intro! Schnitt! Kleine Jumps, ach nee, nee, hallo meine Party People Heute fahren wir mal Kleine Jumps 58 Wir machen mal was Neues, wir fahren mal ein Rennen So, Explosionsgefahr, bitte bremsen! Was? Bitte bergauf bremsen! Nein! Explosionsgefahr, bitte bremsen! Nix da! Wenn Brüli vor mir ist, dann fahre ich volle Pulle rein, das ist immer eine Bremse Ihr habt's alle gehört? Ich werde sowieso ein Dritter, ich gewinn dann eh Letzter Ich verliere Doch, schauen wir mal Zeit an Ich, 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 ich! Oh, da kommt einer dabei! Da kommt einer dabei! Ein Gast kommt bei! Ein Gast kommt bei! Ja! Wer kommt denn? Der geht... Der geht... Super! Super! Super kommt bei! Ist ja super! Super! Ja, super! Also, Super ist in Spanier Und der Rock 778 ist ein Engländer Super hat uns verlassen! Tschüss! Schön, dass du kurz da warst! Ich setz mal auf Tobi 100 Dollar So, Boni auf 1000! Ja! Ich wette auch! Eine Kiste Bier auf dem Brüli! Dass der Dritter wird! Jawoll! Jawoll! Jetzt passt auch nicht, wer der Letzter oder Erster Die Klo und... Einmal die Party-Pippelube! Ich fahre hier mit meinem neuen Auto her So, ich stelle natürlich vorne wie immer Ah, hier die Party! Kleine Jumps! Go! Oh! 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 Das ist für mich! Sag mal! Ist nicht dein wahr hier oder ernst oder? Mit BMW! Oh! Haut rein! Ah! Oh! Nö! Nö! Nicht da rein! Das ist das Ding da gedöhnt! Kessel! Getanz! Boah, was ist denn das hier? Boah! Oh! Boah, die Kacke! Au! Boah! Ich komm mit dem Auto! Ja, nicht klar! Ne! Ne! Daneb! Scheiße! Ey, das ist doch scheiße! Ich hab ihn mal ziefgerecht mit dem Auto Ich bin ganz falsch hier! Schauen wir nicht drüber über diese... Welch macht ihr nicht? Ach komm ey! Ich häng hier fest, Alter! Knizzel ngoah ich hab gewonnen! Vocêkl op! Yuμp! Ja easeem die Warte, Buch! Da stand etwa von Bretzen! Ikete das alles! Ich hab gewonnen, ich bin dritter. Alter. Ich bin tot da. Der ist eigentlich erster. Nö, nö, nö. Ich hab grad richtig wahren Schmerzen. Oh. Kurve. Oh. Oh. Öppel. Baum. Kurve. Tank. Leitplanke. Was ist denn das? Oh, ich muss er abbiegen. Was ist denn das? Was ist denn das denn hier? Oh. Oh. Du hast gute Party verdichtet. Alter. Alter. Alles klar. Mal gesteht es, du hast gute Party, 1987 verdichtet. Boah. Oh. Alter, was mach ich denn hier? Alter, ich höre da. Ach du Scheiße, nein. Was ist denn das mit der Zückbühne hier? Oh. Ja, Digga. Gegen den Baum. Ich höre nur noch krachen hier. Was stand da? Explosion uns gefahren. Bitte bremsen aber. Nö. Die heizt hier alle voll in die Liga rein. Was ist das denn? Zückbühne. Was ist denn hier passieren, ey? Nein. Ich muss schnell wieder weiter an. Ai, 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 ai. Na, Lenzu. Das war. Sein hier. Ich bin Lenster. Ich bin Lenster. Ich bin Lenster. Ey. Toll. Bisschen. Wuiiii. Oh. Ich kann nicht fahren. Ich kann nicht fahren. Ich kann ein Gas geben und dann kannst du gegen den Hausland fliegen. Dann geht das. Ja. Oh. Ich hab's gemacht. Ja. Scheiße. Hi, Juli. Eih. Ja, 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 ja. Tobi, Tobi. Nein. Nein. Ich fahre. Ich auch. Ey. Ey. Ich hab den noch nicht. Ich hab den noch nicht. Ich hab den noch nicht. Oh. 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 Ich hab den noch nicht verloren. Oh. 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 Oh, oh. Ich mach doch gar nicht immer nur in U-Lacht zu fahren, ey. Anders schäme so ein extremer in mich, ey. Jetzt kommt ein BMW geflogen. Scheiße, ich bin da. Zu weit. Alter. Oh, jetzt sind noch ein paar Checkpoints. Ja. Brülli hat alles gut ausgenutzt immer. Ich weiß nicht, ob ich jetzt hier Vollgas geben sollte. Was ist das hier? Nein, brenz, brenz. Was ist das denn hier? Ach du Schande. Ah. Ah. Wuhu. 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 Ja. Hüpf. Nicht so viel Hüpfel. Alter, ist das halt. Tschüss. Ja. Ich dachte auch gerade schon verlassen. Er hat schon keinen Bock mehr auf das Rennen. Er hat sich auch gedacht, mein Gott, er hat schon wieder das Rennen erstellt. Was? Ich wollte nur einmal, ich wollte nur einmal durch ganz Los Santos fahren. Dann habe ich tatsächlich geschafft damit, ja. Guck mal. Da ist ja einer. Den krieg ich doch, den krieg ich doch. Obwohl ich gerade auf dem Gewinnerplatz bin. Aber ist egal. Ich verliere auch gerne heute mal. Könntest du mal warten. Ja, du verlierst. Du verlierst das. Was? Der meint ja nicht. Boah. Von dem Rennen. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Ach du Schande. Ab geht's. Oho. Boah. Oho. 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 Ja, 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 ne, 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 weg da. Hey, hey, oh, die Tobis. Ich hab nur noch Tobis hier. Och ne, ich bin im Tanker-Tobi hier. Da kommt der nächste. Alter. Hey, wo lang? Wo hin? Ne, Zielgerade. Brunny, Trick hat funktioniert. Boah, die people in der Höhenmix. Oh, oh, ich stehe von Ziel. Brunny, das ist doch nicht so ein Brunny-Trick. Ich hab dich doch wirklich geschmeidert. Ja, da war der Brunny-Trick mit dem Tobi. Gewonnen. Ha. Gewonnen ist gewonnen. Dritter Platz ist Brunny-Platz. Jawoll. Ich hake schon mal ab. I'm the winner. So. Das ist wahrscheinlich eine neue Runde. Ja, Brunny, nur wegen dir hab ich jetzt Wettverlust gemacht, ey. Schlecht. Ja, ich hab auch Wettverlust, weil er macht wegen dir. Schlecht. Und die Minus-Tausend-Dollar, äh, äh, ich hake auch die Daumen ab. Revillo, Erster verloren. Tobi, Zweiter verloren. Brunny, Dritter, gewonnen. Der Rest ist raus. Ja, tübs, bis morgen. Haut's zu reden, macht's dir gut. Jeul, danke schön, meine paar Beeple. Auf Talesehin. Auf Talesehin. Noch einer. Auf talesehin. Tschüss. Ja. Auf Talesehin. Ich kann nicht abspeichern. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR